Die Himmel erzählen seiner Hände Werk. Sind doch das wunderbare Worte, die uns verheißen sind. Ich will den Herrn loben alle Zeit. Sein Lob soll immer da in meinem Munde sein. Meine Seele soll sich rühmen des Herrn, dass er die Elenden hören und sich freuen. Preiset mit mir den Herrn und lasst uns miteinander seinen Namen erhöhen. Mit diesen wunderbaren Worten aus Psalm 34 möchte ich alle Gottesdienstteilnehmer ganz herzlich willkommen heißen. Ich sehe auch so manche Gäste hier unter uns. Ihr seid uns herzlich willkommen. Wir als Chor haben viel geübt. Wir haben 9 Übstunden gehabt, wo wir bis aufs Letzte ausgekratzt wurden. Der Johann, der ist nur klein, aber clean, ober, oho, ja. So wie uns hat, wir haben viel, wir haben es, glaube ich, alle sehr genossen. Wir haben eine sehr schöne Zeit gehabt. Am Anfang bedauerten wir, ob wir das überleben würden, aber wir haben das alle überlebt und wir sind sehr, sehr froh. Und wir sind auch froh, dass er sich diese Zeit genommen hat, mit uns zu singen und ganz besonders mit uns Gott zu loben. Und das ist auch der Sinn für heute. Wir wollen heute einige Bibellesen haben, sonst werden wir viel singen, einfach Gott loben und preisen, heute mal durch Gesang, durch Lieder. Jetzt weiter werden wir das Programm am Chor abgeben. Wir hören jetzt einmal eine Bibellese und dann geht's mit dem Gesang. Wie bereits angedeutet, wollen wir durch den heutigen Gottesdienst Gott in ganz besonderer Weise durch Lieder loben und preisen. Und wir haben viele Psalmen, die genau dazu auffordern. Und ich lese uns den 150. Psalm vor. Da heißt es: Halleluja, lobt Gott in seinem Heiligtum. Lobt ihn in der Feste seiner Macht. Lobt ihn wegen der Machttaten. Lobt ihn in seiner gewaltigen Größe. Lobt ihn mit Hörnerschall. Lobt ihn mit Harfe und Zither. Lobt ihn mit Tamburin und Reigen. Lobt ihn mit Saitenspiel und Flöte. Lobt ihn mit klingenden Becken. Lobt ihn mit schallenden Becken. Alles, was Odem hat, lobe den Herrn. Halleluja. Für die Schönheit dieser Welt, für die Schönheit aller Himmel.
Auch in anderen Psalmen hören wir diese Aufforderung, Gott zu loben, Gott zu preisen, ihm die Ehre zu bringen. Und ein weiterer Psalm, der uns dazu auffordert, der steht in 148. Da sagt es: Halleluja, lobt den Herrn vom Himmel her, lobt ihn in den Höhen, lobt ihn all seine Engel, lobt ihn all seine Heerscharen, lobt ihn Sonne und Mond, lobt ihn alle leuchtenden Sterne, lobt ihn ihr Himmel, der Himmel und ihr Wasser, die ihr oberhalb des Himmels seid. Loben sollen sie den Namen des Herrn, denn er gebot und sie waren geschaffen. Er stellte sie hin für immer und ewig. Er gab eine Ordnung, die wird man nicht überschreiten. Lobt den Herrn von der Erde her, ihr See und Geheuer und alle Fluten, Feuer und Hagel, Schnee und Nebel, Sturmwind, der sein Wort vollzieht, ihr Berge und alle Hügel, Fruchtbäume und alle Zedern, das Wild und alles Viege, Würm und gefiederte Vögel, Könige der Erde und alle Völker, Oberste und alle Richter der Erde, junge Männer und auch Jungfrauen, Alte samt den Jungen, sie sollen loben den Herrn, den Namen des Herrn. Denn allein sein Name ist hoch erhaben, seine Hoheit ist über Erde und Himmel. Er hat erhöht ein Horn seinem Volk, ein Loblied für all seine Frommen, für die Söhne Israel, für das Volk, das ihm nahe ist. Halleluja.
Wir loben Gott nicht nur deshalb, weil er die Schöpfung so schön gemacht hat, so vielfältig, komplex, wo er seine ganze Allmacht und Größe gezeigt hat, selbst in der gefallenen Schöpfung, sondern wir loben Gott auch wegen seiner Güte. Denn so sehr hat Gott die Welt geliebt. Und das gibt uns 10.000 Gründe und noch mehr, Gott zu preisen, seinen Namen zu verherrlichen, dass er das Ein und Alle in unserem Leben sein darf, weil er uns durch das teure Blut seines Sohnes teuer erkauft hat und erlöst. Und daher können wir auch mit Psalm 146 sagen, Halleluja, lobe den Herrn, meine Seele. Loben will ich den Herrn mein Leben lang, will spielen meinem Gott, solange ich bin. Vertraut nicht auf Edle, auf einen Menschensohn, bei dem keine Hilfe ist. Sein Geist geht aus, er kehrt wieder zu seiner Erde. Am selben Tag gehen seine Pläne verloren. Glücklich aber der, dessen Hilfe der Gott Jakobs ist, dessen Hoffnung auf dem Herrn, seinem Gott, steht, der Himmel und Erde gemacht hat, das Meer und alles, was in ihnen ist, der Treue hält auf ewig. Er schafft Recht den Bedrückten. Er gibt den Hungrigen Brot. Der Herr macht die Gefangenen frei. Der Herr öffnet die Augen der Blinden. Der Herr richtet die Gebeugten auf. Der Herr liebt die Gerechten. Der Herr behütet die Fremdlinge, Waisen und Witwen hilft er auf. Aber er krümmt den Weg der Gottlosen. Der Herr wird regieren in Ewigkeit. Dein Gott, Zion, von Generation zu Generation. Halleluja. Welche wunderbare Lieder sind geschrieben worden? Wie dürfen wir Gott loben und preisen, auch durch Lieder? Bleibend ist deine Treu. Der Vers darüber ist, seine Barmherzigkeit hat noch kein Ende, sondern sie ist alle Morgen neu und deine Treu ist groß. Welch wunderbare Verheißung gibt der Herr uns. Und wir bedanken uns ganz besonders für eure Teilnahme. Besonders danken wir auch unseren Dirigenten mit dem Orchester hier. Vielen Dank, dass ihr euch die Zeit genommen habt. Pianisten, auch besonders alle Sänger. Ohne denen würde das nicht geschafft haben. Wir freuen uns, dass wir diese wunderbare Zeit haben durften, auch für einen jeden, der gekommen ist. Wir werden jetzt als Chor noch ein letztes Lied singen und danach wird Gemeindeleiter Michel Wiebe uns mit dem Segen entlassen. Oh,
Das ist unser Wunsch, dass wir Gott so lange leben, wie wir, oder so lange loben, bis wir von hier scheiden. Solange ich lebe, soll der Lob Gottes nicht von mir weichen. Abschließend will ich uns den Segen lesen aus dem Judasbrief und ich bitte, wem es möglich ist, sich dazu zu erheben. Dem aber, der euch ohne Straucheln zu bewahren und vor seiner Herrlichkeit tadellos mit Jubel hinzustellen vermag, dem alleinigen Gott, unserem Retter, durch Jesus Christus, unseren Herrn, sei Herrlichkeit, Majestät, Gewalt und Macht vor aller Zeit und jetzt in alle Ewigkeiten. Amen. Wir gehen im Frieden des Herrn.